die heinzelmännchen wie war zu köln es doch vor dem mit heinzelmännchen so bequem denn war man faul man legte sich hin auf die bank und pflegte sich da kam man bei nacht immer ans gedacht die mellen und schwärmten und klappten und lärmten und rupften und zupften und hüpften und trabten und putzten und schabten und ehe ein faulpelz noch erwacht war alles ein tagewerk bereits gemacht die zimmerleute streckten sich hin auf die späne und reckten sich indessen kam die geisterschar und sah was da zu zimmern war nahm meißel und beil und die säg in eil sie segten und stachen und hieben und brachen berappten und kappten visierten wie falken und setzten die balken wie sich der zimmermann versah klapp da stand das ganze haus schon fertig da beim bäckermeister war nicht not die heinzelmännchen backten brot die faulen burschen legten sich die heinzelmännchen regten sich und ächzten daher mit den säcken schwer und kneteten tüchtig und wogen es richtig und hoben und schoben und fegten und backten und klopften und hackten die burschen schnarchten noch im chor da rückte schon das brot das neue vor beim fleischer ging es just so zu geselle und bursche lag in ruhe indessen kamen die männlein her und hackten das schwein die kreuzung quer das ging so geschwind wie die mühle im wind die klappten mit beilen die schnitzten ein speilen die spülten die wühlten und mengten und mischten und stopften und wischten tat der gesell der augen auf wapp häng die wurst schon im ausverkauf beim schenken war es so es trank der küfer bis er niedersank am hohlen fasse schlief er ein die männlein sorgten um den wein und schwefelten fein alle fässer ein und rollten und hoben mit winden und globen und schwenkten und senkten und gossen und panschten und mengten und manschten und ehe der küfer noch erwacht war schon der wein geschönt und fein gemacht einst hat den schneider große pein der staatsrock sollte fertig sein auf hin das zeug und legte sich hin auf das ohr und pflegte sich da schlüpften sie frisch in den schneidertisch und schnitten und rückten und nähten und stickten und fassten und passten und strichen und guckten und zupften und rockten und ehe mein schneiderlein erwacht war bürgermeisters rock bereits gemacht neugierig ward es schneiders weib und macht sich diesen zeitvertreib streut erbsen hin die andre nacht die hänselmännchen kommen sacht eins fährt nun aus schlägt hin im haus die gleiten von stufen plumpen in kufen die fallen mit schallen die lärmen und schreien und vermahle dein sie springt hinunter auf den schall mit licht husch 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 verschwinden all o weh nun sind sie alle fort und keines ist mehr hier am ort man kann nicht mehr wie sonst ruhen man muss nun alles selber tun in jeder muss fein selbst fleißig sein und kratzen und schaben und rennen und traben und schniegeln und piegeln und klopfen und hacken und kochen und backen ach dass es noch wie damals wär doch kommt die schöne zeit nicht wieder her diese aufnahme ist in der public domain gelesen von elli